Heute besuchen wir die Burg Beaufort, nehmen euch mit in die Folterkammer, ich schließe eine neue Freundschaft und wir lassen unseren Kurztrip gemütlich am Lagerfeuer ausklingen. So, wir machen uns jetzt noch auf den Weg. Wenn ihr Lust habt, begleitet uns einfach. Kommt mit. Jawohl. Hier ist der Eingang zur Burg Beaufort. Und begrüßt wird mir gleich von einem Mördersmann. Mhm. So, mal gucken, ne? Jawohl. Jetzt sind wir in der Burg Beaufort, haben Eintritt bezahlt, pro Person 5 €. Die Führung für das Renaissance-Schloss muss man extra bezahlen. Der Preis beträgt dann 12 € pro Person. Eine Likörprobe hat man noch inklusive. Genau, da gehen wir uns mal alle. Gut, dann fangen wir mal an. Jetzt befinden wir uns in dem Wasserturm, der ein Geschützturm war. Er hat ein Unter- und ein Zwischengeschoss mit gleichem Grundriss, mit teils reich verzierten sternförmigen, achtstrahligen Rippengewölben. So, hier weiter runter. Das untere Geschoss des Geschützturms. Sehr schönes Deckengewölbe. Und hier standen früher die Geschütze. Schön. Jetzt machen wir den Abstieg ins Verlies. Boah. Hier im Untergeschoss des Wasserturms befand sich das Burgverlies mit dem kleinen Raum für eine Einzelhaft. Also die möchte ich nicht unbedingt hingesperrt gehen, ne? Uiuiuiui. Ups. Da kann man schon gar nicht lehen drin. Weil jetzt so ein Amisau. Das ist noch die Kette. Jetzt genießen wir unsere kostenlose Likörprobe. Was wir noch nicht gesagt haben, diese Burg wurde gebaut von 1016 bis, jetzt muss ich noch, 1650. So. Zum Wohl auf euch. Zum Wohl. Ich gesell mich direkt dazu. Lecker. Hier ist der 7 Meter tiefe Schlossbrunnen. Es war äußerst wichtig, dass dieser sich im Inneren der Burg befand, sodass bei einer Belagerung kein Wassermangel herrschte. Eine kleine Wachstube ist das hier, mit einem Kreuzrippengewölbe. Das ist die 8. Das ist die, dieses Feldhaus gemeißelt. Mhm. Boah, hier ist die dunkel. Ich weiß nicht, ob die Osterröse war oder irgendwas. Schläft ihr Mono? Ja. Meiner? Was filmen kann. So, Tanja hilft noch ein bisschen. Ja. Der Auge nach Stein. Und das Fels Regenau. Super. Ja, sieht so aus. Ja. Hallo, Burgfräulein. Jetzt betreten wir den ältesten Teil der Burg. Das war ein Wohnraum und ein kleineres Esszimmer. Hier oben hat man neue Eichenbalken. Ja gut, zumindest mal Holzbalken eingeführt. Das kann Sinn, dass wir geplant ist, die Stockwerke wiederherzustellen. Interessant.
Freitag kann man das richtig sagen. Was das so aussieht, das Ganze, das hier ist einfach Welt. Jetzt kommt man eine Sandstein-Wendeltreppe. Ja, hier sind allerlei niedliche Spielereien. Folgerinstrumente. Okay. Ich glaube, das macht Aua. Oh. Ich denke, da ist jemand ausgewählt worden. Ist hier mit der Band festgemacht worden. Wie so Streckbank, guck mal. Diese Streckbank. Doch, kann der Kinder langziehen. Also, Das ist nicht so. Und da ist noch eine hübsche Maske. Mit Öhrchen. Ja. Komm mal, strecke dich mal ein bisschen, hör, Schatz? Ah, das sind wir ja. Das Ganze hier ausgesehen. Ach, und wir finden das Teil. Dieses Teil, da leuchtet man dran. So, ja. Sehr schön, das wäre vielleicht für die Finger irgendwie, Ja, oder? hast du irgendeine Gliedmaß reingestochen, dann zugedreht. Iiiii. Also das Tanja, das hat sich gar nicht geschickt. So, dann ziehen wir dich mal gleich mal ein bisschen in die Länge hier, ne? Nee. So, oh. Ey, ich folter dich, du darfst nicht lachen. Das kitzelt. Schatzi, kannst du vielleicht noch einen Moment dich da mal hier ein bisschen drüber legen? Ja. Ich bin Slowakier macht das ja auch. Hä? Und dann drehen wir hinten das Rad. Das machen wir mit dir. Ich besser reden. Gut, du kannst ruhig drehen, denke ich eben, ich werde drüber. Nee, mach mal. Oh, Gnade! Wir sind jetzt an der Station 12 und begeben uns in den ehemaligen Vorratsraum. Oh, Tanja, komm mal, geh mal gucken, ob noch ein gutes Tröpfchen gelagert wird. So. Jetzt, ich bin jetzt sicher, ob unsere gute alte Osmo Action Cam mit den Lichtverhältnissen hier klarkommt. Der Raum wurde teilweise aus dem Stein rausgehauen. Hier sind noch viele Zeichnungen, die einen Bauplan mit Bauplan und Grundriss. Und hier sieht man auch schön die Bearbeitungsspuren. Aber nichts Kennweinfelder. Die Balken da sind aber auch nicht mehr so vertrauenserweckend aus. Ne? Okay, ich würde sagen, wir gehen hier raus. Schatz, das da war ein Prinzessin im Schlafzimmer. Okay, jetzt muss ich gleich müde gehen. Ich bin noch keine Prinzessin. Guck, weiter.
Das war auch eine schöne Aufnahme, ne? Mhm. So fasziniert. Ein Besuch hier. Können wir wärmstens empfehlen. Guck mal da, dass einer Spül steht. Das sieht fast so aus. Ja. Das Wasser doch nach außen gelaufen. Jetzt kommen wir an das alte Renaissance-Schloss, das für uns aber besser geschlossen ist. Ja, okay. Hat uns eben nicht so interessiert. Gut. Zu viel alter Kram. Aber die Burg ist wunderschön, Das stimmt. kann man jedem empfehlen. Auf jeden Fall. So, dann machen wir es wieder in den Ausgang, ne? Machen wir. Jawohl. Diese Süße hätten wir am liebsten mitgenommen. Hallo, wir verabschieden uns jetzt von unserem Osterurlaub in Luxemburg im Müllertal. Uns hat der Aufenthalt hier sehr gut gefallen. Auch der Aufenthalt auf diesem Campingplatz war echt klasse. Heute Abend haben wir hier diesen Zeltwiese ganz für uns allein und nutzen auch noch die Grillstelle, machen ein schönes Lagerfeuer, haben eine schöne Zeit, trinken natürlich auch ein Gläschen Bier. Döschen Bier wollte ich sagen. Und morgen packen wir hier unser Zelte ab. Zelte ab im wahrsten Sinne des Wortes. Und dann geht es wieder nach Hause. Ja, die Zeit war schön hier, man hat viel Wanderungen gemacht. Wäre nachsehen, wenn ihr gucke in unseren Videos. Nette Menschen kennengelernt. Tolles Wetter gehabt. Hat alles gepasst, oder? Jawohl, der Campingplatz und auch das Müllertal können wir euch wärmstens empfehlen. Nur Ganz die Nacht toll. war nicht so warm. Ja, die Nacht war bitterlich kalt. Nächte. Nächte. Aber man hat sie überlebt. Genau. Tschüss, halt euch munter. Ciao. Bleibt gesund. Bis dann. Bis dann. Eure Tanja und Rainer.